Das Metaverse ist wie so eine offene Tür in eine neue Welt, in ein neues Universum. Mich erinnert es manchmal an die Entdeckung eines neuen Kontinents. Unsere Kinder, die sind eh schon drin, die zocken da jeden Tag und wir arbeiten unter anderem mit digitalen Zwillingen. Und natürlich hinterlassen wir jede Menge Daten, wenn wir uns dort rumtreiben. Aber wem gehören die denn? Und wer setzt die Regeln für diese Daten fest? Und wer mir mehr dazu sagen kann, ist unser Datenschützer und Jurist Matthias. Wie sieht's denn aus mit dem Datenschutz im Metaverse? Ja, als Datenschutzjurist interessiert mich natürlich insbesondere die Schnittstelle zwischen Metaverse und dem Datenschutz. Und welche Datenschutzregeln gelten dort, ist nicht so einfach zu bestimmen, weil das Metaverse eigentlich eine globale Veranstaltung ist. Und theoretisch können da verschiedene Datenschutzregime einspielen und Anwendung finden. Wenn ich ans Metaverse denke, da denke ich an Spiel, Spaß, Unterhaltung, Entertainment eben. Über was diskutiert ihr jetzt als Juristen? Wenn man so eine VR-Brille aufhat, werden ja Unmengen von Daten, personenbezogene Daten, biometrische Daten gesammelt. Teilweise auch Emotionen, Gefühle, die man hat, wenn man im Metaverse unterwegs ist und irgendwelche tollen Shops anschaut. Das wird irgendwo immer gespeichert und das ist natürlich ein großes Problem, weil solche Daten sind ja besonders schützenswert. Dann haben wir ein anderes großes Thema. Wir wissen gar nicht, wo die Daten eigentlich gespeichert werden, denn die meisten Metaversen werden durch anonyme Organisationen gemanagt. Da ist völlig unklar, wer kontrolliert die Daten, wo werden sie eigentlich letztendlich gespeichert. Und der dritte Punkt, wir haben natürlich auch in der Zukunft viele Metaversen, die miteinander kommunizieren, die Daten nahtlos hin und her schieben, Daten, aber auch Assets. Und das ist natürlich eine wunderbare Sollbruchstelle und ein Angriffspunkt für Hackerangriffe natürlich. Was müsste denn reguliert werden, damit das Metaverse sicherer wird? Aktuell sehe ich keinen Bedarf für eine Regulierung, weil das Metaverse noch in einem sehr jungen Stadium ist. Und eine Regulierung würde die Entwicklung des Metaverses ausbremsen. Was man regulieren sollte, und zwar auf EU-Ebene, wären der Diebstahl von Identitäten, aber auch die Belästigung durch Avatare. Wie oft bist du denn im Metaverse unterwegs? Ich war bisher noch gar nicht im Metaverse, muss ich gestehen, Ja, weil wir waren noch keine sicher genug. Ja, dann wollen wir das heute mal ändern. Ich habe was mitgebracht. Lust und Laune reinzugehen? Absolut. Bin nur gespannt, ob die uns mit unseren bunten Socken auch reinlassen. Wird sich zeigen. Da sind wir jetzt im NFT-Raum bei DubeMeta. Wow, Wahnsinn, hey. Ich werde verrückt. Ist das ein echter Banksy da? Da müssen wir vielleicht mal den Wladimir fragen. Das ist ein brasilianischer Künstler, der ein Graffiti gemacht hat. Wladimir, du bietest Metaverse as a Service an. Was passiert denn mit den ganzen Daten, die wir jetzt hier ansammeln? Also die Daten sind ein Stream in dem Falle, Jürgen. Nach unserer Session wird dieser Link abgeschaltet, dass sie nicht mehr live ist und damit ist auch der Link deines Avatars, deine Bewegungsdaten und alles gelöscht. Wie frei kann ich mich denn im Metaverse bewegen? Das heißt, wenn ich von einem Raum in den anderen will. Das Thema nennt man Interoperabilität. Die technische Möglichkeit, zwischen unterschiedlichen Applikationen, Plattformen zu reisen. Man nennt das Teleportation. Um dies zu tun, brauchst du technisch die Voraussetzungen der gleichen Dateneigenschaften. Da gibt es einige sehr interessante Organisationen. Das Metaverse Standard Forum beziehungsweise die Chorus Group, die auch diese Interoperabilität oder diese Open Standards schaffen möchten. Bei der Chorus Group sind Unternehmen wie Google, Microsoft, Meta, Samsung, Adidas, Bosch, also wirklich you name it, you got it. Das ist, sage ich mal, im letzten Jahr extrem gewachsen. Ja, das heißt also, ich glaube von irgendwie 50 Membern ist es auf 3000 Member binnen kürzester Zeit angewachsen, was wiederum zeigt, dass die Enterprises und die Unternehmen ein sehr großes Interesse haben, hier einheitliche Standards zu schaffen. Wenn du über Unternehmen redest, wie sieht sowas aus? Hast du noch einen Beispielraum? Vielleicht sollten wir uns mal so einen Use Case gemeinsam angucken, wie Maschinen als digitale Zwillinge im Metaverse fungieren. Teleportierst du uns jetzt? Ja, genau. Wir würden uns jetzt einmal rüber teleporten. Sind wir jetzt in einem Showroom, in den jeder rein kann?
Nein, also wir sind jetzt hier in einem Raum, der unterschiedliche digitale Zwillinge darstellen kann. Das dient bestimmten Show- und Demonstrationszwecken. Und du musst dir das so ein bisschen wie in der physischen Welt vorstellen. Also in der physischen Welt lässt du ja auch nicht jeden, der, sag ich mal, an deinem Gebäude vorbeigeht, an deiner Produktion, in das Gebäude rein. Da gibt es Sicherheitsmaßnahmen. Matthias, beeindruckend, oder? Absolut, bin total fasziniert. So, Datenschützer dürfen also auch Spaß im Metaverse haben. Was ist denn der nächste große Schritt zu mehr Datensicherheit dort? Ganz klar, die Unternehmen müssen die Informationen bereitstellen, um dem User des Metaverses zu erklären, was geschieht mit seinen Daten, wo werden sie erhoben, wer ist der Kontrolleur, wer ist der Verantwortliche dieser Daten. Und wenn man das dann weiß, wenn man diese Notizen gelesen hat, dann kann man auch eine bewusste Entscheidung für sich treffen. Und dann hat man sicher auch recht viel Spaß im Metaverse. Ja, und außerhalb des Metaverse weiß jetzt jeder, dass du bunte Socken tragst.